Feldfrüchte nachts heimlich nach Herford schmuggeln. Von der Hansabrücke schaut man genau auf den Zusammenfluss von Werre und Ahr. Der Fluss bildet hier die Grenze zwischen Herford und Hiddenhausen. An flachen Stellen konnten die Bauern noch vor wenigen Jahren mit Fuhrwerken durch den Fluss fahren. Dicht an der B239 liegt das große Klärwerk der Stadt Herford. Breit ist das Werretal bei Schweicheln-Bermbeck. Von Osten kommend mündet hier der Bramsche Bach in die Werre. Zwischen Herford und Bad Oeynhausen quert die Bundesautobahn 30 die Werre dreimal. Von Kirchlengern kommend fließt hier die Else in die Werre. Bis voraussichtlich 2016 werden durch den Bau der Nordumgehung von Bad Oeynhausen zwei neue Brücken über die Werre dazukommen. Viele Brücken überspannen das Werretal bei Obernbeek und Löhne. Die reizvolle Flusslandschaft bleibt dem Betrachter erhalten. Löhne ist bekannt als wichtiger Eisenbahnknotenpunkt. Im März 1945, kurz vor dem Ende des Krieges, erfolgte ein Luftangriff. Dabei wurde ein großer Teil des Ortsteiles Löhne Bahnhof zerstört. Den Ort Löhne verlassend erreicht die Werre Bad Oeynhausen. Sie ist dort durchschnittlich 25 Meter breit. Der Fluss ist ein besonders positives Element im Sielpark des Staatsbades. Der Park wurde im Jahr 2000 in die Landesgartenschau Aqua Magica einbezogen. Die Sielterrassen wurden früher auch gern Tanztempel genannt. Junge Leute trafen sich hier, aber auch Kurgäste nahmen an den Veranstaltungen teil. Noch Anfang des 20. Jahrhunderts schwammen in der Werre Lachse, Hechte und Forellen. Jeder Werre-Anwohner fischte nicht nur zum eigenen Bedarf. Die Fischer lieferten ihren Fang an den Fischmarkt in Minden, der bereits im mittelalterlichen Westfalen überregional bekannt war. Die Werre nähert sich der Weser. Da erblickt man im Mündungsgebiet eine Bronzeplastik. Es handelt sich dabei um ein Denkmal, welches an die Flößer erinnern soll, welche auf der Weser ihre schwere Arbeit verrichteten. Vom Stadtwappen von Rehme kann man bereits den großen Fluss, die Weser, überblicken. In der Ferne ist die Porta Westfalica zu erkennen.